Ich fahre nach Berlin, weil ich finde es enorm wichtig, an unserer Zukunft mitzugestalten. Ich fahre nach Berlin, weil es einfach verdammt wichtig ist, auch für unsere Jugend was zu tun. Ich fahre nach Berlin, weil wir einfach alle nach Berlin fahren müssen. Wir fahren nach Berlin! Berlin! Wir fahren nach Berlin! Berlin!